Oh Gott. Na gut, es Okay. geht. Nee, die sollte auch mal. Lass mal sagen, was Wasser Leute. dafür jetzt geben. Guck, da Wärme. kommt schon, da kommt schon. Oh ja. Ah. Hat er die Decke nicht gespielt oder was hat er mit dem Ding gemacht? Oder Frau. Achtung jetzt. Oder? Okay, da kommt der ganze Scheißdreck. Ist ja toll. So, läuft sie weg. Easy. Gut. Die Baugnächte müssen entschleudern. Oh. Und jetzt habe ich meine Sünde auf Video gebannt. Baugnächte geschleudert. Kampfleute. Ja, was da ist schon wieder ernst drin.